Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Ein Psalm vom David, der Psalm 14. Der Dumm sagt sich, es gibt keinen Gott. Me fuhrwerchet lätz und abscheulich. Kene tut gut. Der Herr schaut vom Himmel ab auf die Menschen. Er schaut, ob einer Verstand hat, ob einer Gott sucht. Alle sind abtrünnig, all zusammen verdorben. Kene mich etwas Gutes, auch nicht eine. Haben sie denn keinen Verstand, die, wo Böses tun? Die, wo mein Volk fressen, als wäre es Brot. Aber der Herr ruft sie nicht an. Da sind sie plötzlich erklüpft. Gott ist bei der Schar der Gerechten. Was die Armen planen, wollt ihr ne verhaben? Aber der Herr nimmt sie in Schutz. O gäb's doch für Israel die Rettung aus Zion. Wenn der Herr das Schicksal wendet von seinem Volk, dann kann Jakob jubeln und Israel sich freuen.